Easy. Von wo bist du? Bist du Zürcher? Ja. Also, gang weg. Heute sind wir in Basel. Mit dem Gepäck kann ich euch Fragen, die ihr den Baslerinnen und Basler möchtet stellen. Pro Person stelle ich maximal drei Fragen vom drei. Die erste und wahrscheinlich schwierigste Frage: Lieber Roger Federer oder lieber FCB? Boah. Der FC Basel. FCB. Warum? Ist cooler. Fußball. Basel. Warum? Ist Fußball? Du? Aber FCB. Roger Federer, ich hasse Fußball. Roger Federer. Warum? Weil ich nicht so ein Fußballfan bin. Unpopular opinion da. Darf man das in Basel überhaupt sagen? Noch leislich. Okay. Gibt es irgendetwas, was der Roger Federer in seinem Leben je falsch gemacht hat? Nein. Warum sind an der Basler Fasnacht Cliquen verkleidet, aber die Zuschauer nicht? Wegen Religion. Nein, ich weiss nicht. Ja, das ist vielleicht der Grund, wieso man den Morgenstreich um 4 Uhr am Morgen macht. Ist es ein bisschen dunkler. Dann sieht man es nicht so gut. Genau. Das Elend. Ja, ich denke mal, die gehören zum ganzen Geschehnis, oder, wo offiziell dabei sind, und der Rest ist einfach das Scheissdreckzögli, auf Deutsch gesagt, oder? Gibt es in Zürich Fasnacht? Ja, bei uns heisst das Street Parade. Ja. Hast du Perücken oder ist das echt? Echt, ja. Das ja, ist- ja. Keine Verkleidung. Nein. Was denken die von den Basel-Ländler? Ich arbeite dort. Je nachdem, was du jetzt sagst, nicht mehr lang. Ich finde Baselland super. Ich selber habe es nicht gern, weil die haben so hohe Nase und so. So Schnurren halt. Was findest du schlimmer, Basel-Ländler oder Zürcher? Auch Zürcher. Was ist schlimmer, ein Basel-Ländler oder ein Zürcher? Aargauer. Nein, ich habe nichts gegen Zürcher. Studiere selber in Zürich und sind, wenn man sie kennt, eigentlich recht gute, chillige Leute. Oder? Bern und Zürich sind eigentlich schöner, meiner Meinung nach. Darfst du das laut sagen da? Ja. Wieso darf ich das nicht laut sagen? Ich weiss nicht, du wirst gerade ausgeschafft wahrscheinlich. oder so. Nein, ich habe den Schweizer Pass. Nein, ich meine aus Basel. Ah, so. Findet ihr den Erik Weber auch einen netten Typ? Da ist Kleinbasel, mein Wahlkreis. Staatsanwaltschaft, leckt mich am Arsch! Leckt mich am Arsch! Staatsanwaltschaft, leckt mich am Arsch! Ah, der, der dann seinen Arsch ja. Zeigt hat. Oh nein, von dem. Nein. Der hat bei uns auch schon oft angerufen und so. Von dem halte ich nicht so viel. Wo angerufen? Bei uns, ja, ich darf es eigentlich gar nicht sagen. Egal. Psychiatrische Klinik. Ja, Wir sagen es nicht. Psychiatrische Klinik, genau. Jo. Was für Videos der macht und reinstellt, das ist krank. Das ist ganz nicht normal. Ja, das trifft es ziemlich genau, finde ich. Das Verdammte Tobel, aber ist lustig. Ist lustig, was er macht. Gehört aber eigentlich gar nicht ins Regierungsgebäude in Basel. Er repräsentiert eigentlich nur Dummheit und sag jetzt mal, Ausländerfeindlichkeit. Warum heissen Basler Leckerli nicht Blocherli? Gute Frage. Danke. Das ist immer noch Basel Lägerli, auch wenn es der Miriam gehört. An denen hat sich nicht viel geändert. Weil Basel Leckerli, die tun eben immer gerne lecken. Die tun halt einfach gerne, keine Ahnung. Wie hast du jetzt das gemeint? Ich weiß es auch nicht. Redest du von Sachen, wo du keine Ahnung hast? Ja. So sieht's aus. Hast du noch halb vermutet? Das würde ja marketingtechnisch gar keinen Sinn geben, wenn sie Blocher Leckerli würden heißen und nicht Basler Leckerli. Sind ja auch nicht, wären ja nie so gut, wenn sie Blocher Leckerli würden heißen, oder? Blocherleckerli? Also heissen sie eigentlich Blocherleckerli, aber weil sie unbeliebt sind, heissen sie jetzt Basler Leckerli. Und weil Basel so geil ist, kaufen sie alle so. Genau so war es. Genau so war es wahrscheinlich gewesen. SRF.